Willkommen zurück, herzlich willkommen bei den Spielerboys mit der weiteren Episode Evil Within. Heute mit einem Special Guest, Marcel. Wolverine ist auch da. Grüß dich. Ganz genau. Ja, also ich bin das letzte Mal zu diesem Ort hier durchgepowert, nachdem es ein paar Mal nicht hat funktioniert. Der Max ist jetzt wieder am Steuer. Und wir schauen doch mal, wie es wird mit der Steuer tot. Ja, ich tue jetzt das gerade so übernehmen. Der Marcel, der hier neben mir, ist übrigens ein Zombie-Experte. Also, Ja, natürlich. Ist da hier gerade ein bisschen, gerade kommentieren, was du zu den Zombies, was du da so weißt. Ich weiss, dass sie sterben, wenn man einen Pflock durchs Hirn rammt. Das hast schon einen Pflock im Hirn gehabt. Genau, okay. Genau. Ah, gut beobachtet. Nicht wahr, nicht wahr? Ein Hütchen für dich. Gerade davor, da kann ich doch gerade einmal schauen. Ich glüsle da noch mal Ich heute. kennen. Glüsle heute um die Ecke. Irgendetwas haben wir, dass ich die Knarre vornehme. Da, oder? Ja, man weiss ja nie. Man weiss ja nie. Ja, bitte. Also ich glaube auch, wenn ich in mein Haus komme, nehme ich auch gerne Knarre. Hallo! Oh, Guano hier. Ah, schau. Grusige Brühe. Sehr gut. Das brauchen wir Njam, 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 zum njam. Schmieren. Gut, sonst haben wir hier nichts. Ja, sechs Schüsse. Schau mal, da Oh, gibt's. Schau, wie er einen Pflock im Hirn. Nein, bleib da nicht hinten dran, das ist gut. Ist gut. Jetzt, das ist Nicht ein hinter Paar. der Mauer, ja. Okay. Meine Meisterdiebe. Dun, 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 dun. Oh mein Gott. Da, okay. Winkt er? Hallo! Gut. Ich sneake da mal weiter. He? Also da ist einer. Ich nehme an, ich muss dort hinten. Ja. Wenn ich es richtig erinnere, kannst du dich rennen. Also, Dem vorbei. Ja, versuchst mal zu schleichen, aber wenn du die Hürde siehst, rennst du halt. Wie das bisschen Wetter. Ich kann aber auch abknallen, dass er sich Ja, aber dann hören sie. Ja. Ja, kannst du von hinten. Kannst du da jetzt hier durch, ja. Nein, von hinten assassinieren. Von hinten kann ich immer gut. Gut. Achtung, Achtung. Warte, Luft anhalten. wie geht jetzt das Assassinieren schon? Leertaste. Ich denke, schon was zu sagen. Oh, das ist ein Indianer, schau. Ja, ist nichts. Ja, das habe ich jetzt also gut. Ich bin viel zu spät gewesen. Ja, jetzt rennst du. Jetzt rennst du über die Brücke. Wo ist eine Brücke? Da ist eine Brücke. Oh nein, du. Jetzt hast du jetzt so schnell. Ah, ist ja verdammt- Ich kann ja nicht rennen. Nein, ich habe es nicht verkackt. Los, renn! Ich kann nicht rennen. Renn! Gottverdammt! So, weiter. Gut, dann haben wir noch knapp überlebt. Hä? Ich komme mal in Sicherheitshalber. Ist doch gut, hä? Ah, der Fettsack ist im Wasser georgelt. Gut. Das wäre gespeichert. Oh, ja. Nächstes Kapitel. Ah, das ist ja schnell gegangen, das Kapitel. Hey, die Bank ist zu kurz. Marcel, was hast du bis jetzt? Ja, ich habe noch wenig gesehen. Es geht, dass seine Lampe jetzt noch geht. Ja, das ist sehr interessant. Nein, einfach geil ist, dass mein Film dargestellt ist. Probiere ich mal. Das kannst du auftun. Nein, Moment. Verschutt die mal, dann hat die Grösse. Nicht drin gewesen. Ja, das war der Leute gewesen. Da vorne ist noch ein paar. Ja, ich kann Kisten boxen, weißt Ja. Ah, hier. Superman ist das du. Spritze. Ja, jetzt ja, das die. Ja, da. Ja, nimm die Hücke im Fall. Das ist Ja, wie ist das gegangen? Ja. Nachher, Ja, er hat eine Pumpe, hat er auch. Ja, du weißt nie, wenn du mal etwas musst, einen Keller aussaugen, oder? Schnell schauen, was ich da mitgenommen Brandbolzen. Also, ja, aber jetzt ist noch geschrocken. Das ist mal Uli. Oh! Das ist eben, wenn man es vorbestellt hat, ja. Pay to win. Sehr gut. Also interessantes Zeug habe ich da. Ich gehe da mal weiter. Ich höre da hier noch gerade so nichts Zombie-mässiges drum. Wir sind jetzt hier am Anfang der Geschichte. Zweites Kapitel Ja, ist das. also, um das zusammenzufassen. Kannst du natürlich unsere vorderen Folgen schauen. Ah, sehr gerne. Oder, ich erkläre es jetzt schnell, wir sind in einer Nervenklinik. Okay. Wir sind in eine Nervenklinik gegangen, dann waren alle tot gewesen, dann sind wir etwas anschauen, dann hat uns der eine so, Das andere muss ich die verbrennen. ja, dann hat uns der eine angegriffen. Dann sind wir von Manfred weggerannt, weil wir im Keller eingesperrt waren, dann sind wir rausgerannt, in Krankenhaus abgestiegen, dann ist die Welt untergegangen, und dann ist der Krankenhauswagen irgendwo über einen Nippel gefallen. Und dann sind wir in diesem Wald hier aufgewacht und jetzt sind wir in diesem Wald. Beziehungsweise jetzt sind wir im Dorf hinter dem Wald. Der Krankenhauswagen. Aber eben, das sind Zombies, nicht irgendwelche psychisch kranken Kannibalen. Ja, also es ist irgendwie, sie haben das Leuchtturmlicht geschaut und dann sind sie irgendwie so geworden. Ich weiss nicht, im Moment weiss man, sie sind böse. Ja, weil sie beißen. Genau. Eindeutig. Schön wilder Westen da. Ja. Das bedingt den Teufel gut. Geht nur noch vorwärts. Ja. Super. Super. Also. Seht jemand etwas? Das ist gut. Hallo? Aber Mut. Dort hängt aber jemand. Oder etwas. Oder was sind das für Fett? Das ist der Hang. Ja, überall. Ah, ja. Ah ja. Dort hinten, habe ich gerade gesehen. Oh. Ja, wenn du jetzt schon so lieb eingeladen wirst, ist mir gut. Ein Bieli. Ach, der Für das Türen. Okay. Ich kann mal da. Also, wenn ich ihn wäre, würde ich mal das Bier schnappen. Ja, schnapp dir das. Hast Ah, nicht da. Das funktioniert. du. Sehr gut. Kann ich das gerade ausrüsten? Du hast es, also wenn du jetzt da Pistole weg, du hast es. Ja, du hast es. Okay. Und du schleichst. Das sind die noch gesehen, die Gier. Nein, Flasche. Ist da noch etwas? Nein, das ist nicht. Vermutet jetzt Gewiss. Warte, Das ist ist es? ein kleiner, da musst du schleichen lernen. Entschärfen. Jetzt bist du im Blauen, musst du sagen. Ui! Oh! Das ist gut gewesen. Hat man so mehrere Mal Ja, kannst du. Ah, ja, sag mir das. Nimm es noch mit, du kannst es noch. Ah, die kann ich dann in die Zombie anschmeißen. Ja, kannst du dann für die Armbrust. Gut. Schussbau. Die Explosionsbolzen. Kann ich die Kiste noch? Ja, und der hat keinen Kopf. Der hat keinen Kopf. Da kannst du was sehen. Da. Also wenn sie keinen Kopf mehr haben, sind sie... Genau, das ist ihre Schwäche. Ja, aber aus welchem Grund muss man sie dann verbrennen? Gibt es irgendwie... Hallo, weißt du, oder? weiss man das nicht? Nein, aber also zum Teil ist das ja auf, wenn sie rumliegen. Und wenn sie verbrennst, sind sie halt fast ganz sicher weg. Aber wenn du den Kopf wegschießt, was für Max kein Problem ist, weil ich die Mäde Aims hat. Das ist kein Ich Problem. mache das so unauffällig in diesem Haus. Ja, gehst mal ab. Ich weiss, was da oben ist. Okay. Also nein, ich weiss es nicht, aber ich kann mir's denken. Mach's für die Leute, Max. Mach's für die Unterhaltung. Hallo? Also da ist ein Fallen. Ich lade es dir noch, weil ich kann ja unten durchsäckeln, oder? Also, Ja, ja, wenn wenn du du vorkommst. Ist auch das Hirn gegangen. Das ist immer gut. Ein bisschen Wodka. Ein grüner, gell? Richtig gut. So, hier innen ist jemand. Hallo? Oh nein. Verstecken könnte ich mich. Das ist noch gut zu Das wissen. ist auch wieder ein bisschen übertrieben, finde Ein Spiegel. Samt, das ist ein ich. Ah, aha, schau, zurück. Ja, leuchtet halt nicht. Ich stehe noch kurz sicher. Immer auf der Suche nach einem Guano. Ja, weißt du, sie sind auch, das ist schon, die einfach so nichts da, weißt du, so nichts. Die haben einfach nichts, aber trotzdem sind sie glücklich. Trotzdem leben sie bis nach dem Tod, so viel Spass haben sie. Jetzt gehe ich mal da. Wer ist da? Ja. Nicht schießen! Ich bin keiner von denen. Ich bin Doktor. Marcelo Jimenez. Sie waren vor dem Unfall in dem Krankenwagen, richtig? Ja, wir haben mit Glück überlebt. Haben Sie noch jemanden gesehen? Meinen Patienten Leslie. Ich habe ihn vorlaufen sehen, aber Aber kommen Sie hier lang. Aber bitte leise. Sehen Sie selber. Diese Dinger haben mich den ganzen Weg ins Dorf verfolgt. Mich auch. Die sind hier überall. Leslie ging durch dieses Tor. Ja, der Bach. Oh Gott, Es sind zu viele, um sich durchzuschießen. Einer von uns könnte sie weglocken, während der andere das Tor öffnet. Sie sind der mit der Waffe. Wenn Sie meinen, Ja, aber wie jetzt genau? Da kann man dort, das ist immer gut. Geht nicht, kann nicht drücken. Schade. Wo ist jetzt der Herr Dr. Jimenez her? Das ist Staub gemacht. Oh, jetzt nicht. Da ist eine Kurbel auf der Terrasse. Ja. Sie müssen sie betätigen, damit ich durch kann. Zuerst ich gesagt, die Kurbeln sind nicht gut. Ich meine, wer baut solche Tore? Böse Zombie-Monster. Nein, die kann doch nicht bauen. Komm jetzt. Böse Zombie-Monster. Spezialisten. Ah, Ingenieur von denen. Ja. Zombie-Ingenieur. Hier geht es lang. Aber schau, er ist schon noch geil. Ich war macht jetzt sicher der dumme Job. der Alte geht dabei noch drauf. Probably, ja. So, gut. Wo ist denn das Tor? Das ist der Tinger, oder? Schon, ja. Also jetzt gehe ich schon mal gut sagen. Parkour. Ich habe so viel kann der auch nicht, der Sebastian. Ja, du musst nicht an einem Ort durch. Du musst auch dort doch ein bisschen Wo ist er auch? Da hinten. Nein. Ja. Noch ein bisschen, noch ein Stück. Nein. Muss noch weiter rein? Ja, komm. Oder musst du wieder dazu? Musst du wieder dazu. Vielleicht dort, wo das Sprengfall war, kannst du vielleicht vorher. Ich kann den noch schnell kaputt. Ah, ich bin echt mad. Eine Granate. Nice. Eine Zweite Weltkrieg Granate. Ja, gut. Das hat sicher mal eine grusige Nazi gehabt. Sicher das Zombie. Aber wie langsam sie nicht die Tür auftut. Ja, weißt du, ich höre einen. Ja. Wodurch bin ich auch da, oder? Ja, Aber er hat auch ein bisschen Bauch, weiss auch wie du. Jetzt rechts hast. Oh! Du hast auch einen. Jetzt hacke ich dich. Muss ich ihn verbrennen? Aber schon. Nee. Der hat ja keinen Kopf mehr. Ah. Du, die habe ich dann nicht gesehen. Die Haut. Ja, nicht doch. Jetzt musst du aber. Schieß, schieß. Gut, schau. Ah, es geht weiter. Ja. Oh, sehr gut. Nein. Ja. Katze. Wow. Hey! Voilà. Ein huere So, Zeig. gut. Neu gemalt hast du auch noch gut nachher. Da. Aber der hat Oh, etwas. der hat etwas. Noch eine Granate. Wieso hat der Zombie eine Granate? Also da kann man ja. Weil er ein Nazi ist und darum ist die andere ja der. Offensichtlich. Ich sag dir doch. Ja. Aber gehört er, der hat immer noch einen. Ja, der hat immer noch einen Bauch. Oh nein, wenn du da rausfindest, was das Geräusch ist. Das wird ja schon. Es ist er. Ist der, ich sage jetzt mal nichts. Ich weiss, wer es ist. Weil ich kenne das Geräusch. Ja, mein Bieli nicht mehr. Nein, es hat nur einen Schlag dafür. Ein guter. Da hat es auch wieder einen guten Schlag. Ja, Der hat es Kisten. Ich will die eigentlich nicht abknallen. Aber jetzt kannst du C drücken. C. Genau, da kommt es. Ja. Ich weiss nicht, wollen wir echt da vielleicht mal einen Cut machen? Du, oder versuch mal aus dem Haus zu kommen und auf dem Tisch zu machen. Also. Zündhölzchen wäre schade drum, wenn es Schluss Ja, ich so rauchen, dann kann ich Zündhölzchen. Ja, sonst gehst du mal hinten durch und dann durch das Tor. Das ist dort, wo die Jungs sind. Unterwegs. Wo hast du gemeint? Da. Ja, weißt du, gehst wieder ab, genau. Was gehst du dort, genau. Wo dich das Blut so gut herfindet. Ist das Blut Ich von kann auch schon hinschauen, würde ich sagen. Nicht? Ja, der muss halt. Ja, der muss halt. Also. Also ich kann da einen Spass haben. Ah, du kannst hier durchs Fenster. Parkour-mässig. Parkour. Genau, jetzt ist hier. Gehört ihr den? Jetzt hier beim Wagen vorbei. Dort ist einer, der geschrieben. Der geht rein. Ist er da? Ja, aber ist Das das... ist genau richtig da, würde ich sagen. Das ist ja bei Oder dir richtig. richtig, ja, dort, wo der Doktor ist. Der ist oben. Da. Schnell schauen, ob du ihn kannst retten. Nein. Wow. Das war jetzt unauffällig, gewesen, hab ich gedacht. Hä? Was ist das? Leute, ja, jetzt hast du es verpasst. Ja. Du, wer... Also, knall mich da einen ab, oder ich sehe Jetzt wünsche ich schnell. Ja, ich kann ja nicht rennen. Ja, also, Was ist das? sind wir auch nochmal durch das Gewehr gestorben. Aber wer hat dort das Gewehr? Hey, Zombies Gewehr. Ist dir echt selber in den Kopf geschossen, aus Versehen. Oder in den Fuß. Ja, es war unräumlich, gewesen, aber schau, ob die nächste Folge es vielleicht besser funktioniert. Ja. Also, Bis dann. Tschüss zusammen.